Tschüss! Tschüss! Hey! Ja, ich bin doch mit Larissa im Auto. Hast du verstanden? Hast du verstanden? Wie schön. Du, ich bin grad mit Helena beim Tanzen. Papa, du lügst. Normalerweise kaufen die Schweizer ja alles auf. Nichts ist okay, Jan. Und ja, wir müssen reden. Ich bin schwanger. Schmeiß die raus. Sofort. Dann geh doch! Verpiss dich und komm nicht mehr wieder! Entschuldigung, aber das ist meine Wohnung. Also wann siehst du endlich aus? Ich bin schon weg, Jan. Und ich werde nie wieder mit dir ficken, verstehst du? Und das Kind lass ich abtreiben! Für mich und den Psychiater im DMA besorgt. Und nicht darum gebeten. Machst du einen totalen Dach schon? Du bist schwanger. Weiß doch noch lange nicht, dass es dem Kind schadet. Was ist denn? Wach mal mit hier! Äh, bisschen leiser! Du weißt doch, feiern geht nicht leiser! Wenn ich dich schon sehe, krieg ich gleich das Kotzen! Meine Hosen! Die allerschönste! Meine Titten! Mein Arsch! Gigantisch, ey! Mein Gesicht! Du bist die schönste Frau in der Welt! Ich liebe dich! Ich liebe dich! Du weißt! Du weißt! Untertitelung des ZDF, 2020